Der Riemer Park. Als die Bundesgartenschau Ende 2005 die Tore schloss, erhielt er seine jetzige Form. Nach dem Englischen Garten und dem Schlosspark Nymphenburg ist der Park der drittgrößte in München. Das Büro Latitude Nord des Pariser Landschaftsarchitekten Gilles Vexlard gewann mit seinem Entwurf einen internationalen Wettbewerb. Vexlard erhielt inzwischen mehrere Preise dafür. Wir trafen ihn in einem Pariser Café. Der Park entwickelt sich heute so, wie man sich das zum Teil sicherlich vorgestellt hatte. Das heißt, der Park und die Bepflanzung kommen sehr gut. Und die Wechselbeziehung, die zwischen den Anpflanzungen mit den Bäumen und den frei bepflanzten Flächen geschaffen wurden. Und das harmonische Zusammenwachsen, die Parallele zum Wachstum der Stadt, des Quartiers. Das finden wir sehr gelungen. Auch deswegen, weil unsere Vorstellungen sehr gut realisiert wurden. Das heißt, das Ensemble, die Entwicklung des Parks verläuft harmonisch mit der Idee, mit den ursprünglichen Konzepten, die wir hatten. Also man ist überwiegend sehr zufrieden. Denn die Schwierigkeit bei einem Park ist die Entwicklung in einem Zusammenspiel aller Elemente. Und nach welcher Zeit ist der Park komplett? Geht das in 5 Jahren nach der Buga oder in 10, 15 Jahren oder erst in einem Jahrhundert? Also der Einsatz für dieses Projekt hat sich gelohnt. Denn momentan sieht der Park so aus, wie wir ihn uns ausgedacht haben, dass er sich entwickeln müsste. Welche Veränderungen halten Sie denn für denkbar? Zum Beispiel sind am Riemer See viel zu wenige Schattenplätze für die Badegäste. Die Sonne brennt, es ist heiß und die Leute lagern ohne Schutz. Ich finde, man sollte mehr Sonnenschirme am Strand und am See aufstellen. Bei der Buga konnte man sehen, dass die verschiedenen Farbtupfer sehr gut aussehen. Es ist ja wie irgendwo am Meer. Da stellen die Leute auch ihre Schirme auf, wenn sie zum Baden gehen. Im Sand wachsen ja keine Bäume. Ça serait magnifique parce que du coup la plage serait en couleur, ce serait la fête lorsqu'on se baignerait. Ça c'est la première chose. Et la deuxième das ist das eine. Und das zweite, es ist in München zwar oft schön warm, aber natürlich nicht immer, etwa im Frühling oder im Herbst. Da braucht es nicht noch mehr Bäume. Vielleicht den einen oder anderen, ja, vielleicht. Aber im Prinzip sollten die Sonnenschirme als Schutz vor der Sonne ausreichen. Es gibt auch das Problem mit den Toilettenhäuschen. Würden Sie da eine Veränderung zulassen, dass da feste Stationen gebaut werden? Ja, das ist ein Problem mit den Toiletten, weil wir denken am Anfang, dass alle die Toiletten sind mit der Service Station, inside dieses Service Station. Aber das ist ein Problem, weil ich habe gesehen, dass geschlossen die Service Station. Man muss Da müsste man Einrichtungen an den Rand bauen, wie sie zum Beispiel bei den Kleingärten existieren. Kleine Häuschen. Denn es stimmt, von der anderen Seite des Sees her ist es vielleicht ein bisschen weit bis zur Servicestation mit den Toiletten. Aber mir scheint, der See ist das Opfer seines Erfolgs, verstehen Sie? Im Westen ist der Park noch nicht fertiggestellt. Wie finden Sie das? Et qu'est-ce que vous pensez de ça? C'est pas bien. Ça, je trouve ça très dommage parce que
Das ist nicht gut. Das ist sehr schade, weil die große Promenade nicht fertiggestellt ist. Mit den leeren Gärten, die nicht fertig sind. Es ist auch schade wegen der ganzen Vision. Es ist auch deshalb nicht gut, weil die westlichen Wohnquartiere nicht gut eingebunden sind. Ça n'arrive pas à relier bien les quartiers sud, sud-ouest. Et le parc, il manque cette partie-là pour faire. Der Park soll ja alle Quartiere einbinden. Darum ist es schade. Es fehlt dieser Teil, damit man alle Stufen zu einem ganzen Park zusammengefasst hat. Et là, c'est dommage parce qu'il manque cette partie-là, quoi, pour avoir la vraie échelle de tout le parc. Mais je crois que c'est un problème d'argent. Aber ich glaube, das ist eine Frage des Geldes. Es ist wie immer eine Frage des Geldes. Trotzdem finde ich, eigentlich ist München reich genug, um trotz der Schwierigkeiten den Park fertigstellen zu lassen. Wie beurteilen Sie die Architektur in der Messestadt, ihr Zusammenspiel mit dem Park? Also, dazu gibt es mehreres zu sagen. Man muss die Leitung, die dieses Projekt koordiniert hat, wirklich gratulieren. Das Zusammenwirken aller, die es ermöglicht haben, diesen Park zu realisieren. Denn es ist trotzdem ein außergewöhnlicher Park geworden, und zwar im Hinblick auf seine Ungewöhnlichkeit, seine Ausmaße, seine Form, die Qualität der Ausführung. Also ich finde, dass alle Beteiligten bei der Stadt und wir Landschaftsgestalter in allen Phasen sehr eng und sehr gut zusammengearbeitet haben. Es war wirklich eine gute Mannschaft, die trotz der Schwierigkeiten mit dem Boden dieses Projekt erfolgreich gemeistert hat. Das ist ein unglaublicher Glücksfall, weil alle sehr professionell waren, sehr auf Ziel hin orientiert. Und das fand ich sehr positiv, wirklich. Das ist die wichtigste Voraussetzung gewesen, um dieses Projekt umsetzen zu können. Ich finde, die öffentlichen Gebäude, die Schulen sind in ihrer Architektur qualitativ sehr hochwertig, wenn man den europäischen Durchschnitt betrachtet. Außerdem war die Zusammenarbeit mit den anderen Landschaftsgärtnern aus der Gegend, also das war sehr gut. Die Architektur der Wohnhäuser war nicht überall gelungen. Und man sieht zum Beispiel an der zuletzt fertiggestellten Schule, da begrüße ich auch die Qualität der Intuition, mit der die Landschaftsgestalter vorgegangen sind, wie sie mit den Auflagen, das städtebauliche Konzept von Valentin mit den Dreiecken, die den Park von Süden nach Norden bis in die Bebauung hinein verlängern, ist sehr gelungen.